Tradition und Moderne des schwedischen Autobauers Volvo. Zwischen der Design-Ikone P1800 und dem neuesten Modell, dem rein elektrisch fahrenden C40, liegen 60 Jahre und doch gibt es eine Gemeinsamkeit. Wenn man sich sein mobiles Erbe anschaut, ist es wichtig, dass man daraus nicht einfach eine moderne Version baut. Denn es muss ja für die neue Kundengeneration aussagekräftig und relevant sein. Sie haben andere Bedürfnisse und einen anderen Geschmack. Was Sie jedoch zu schätzen wissen, ist, dass man einen roten Faden oder wichtige ikonische Designelemente aus dem Erbe aufgreift und diese auf moderne Weise umsetzt. Beim C40 sehen Sie beispielsweise eine Designlinie vom P1800. Sie geht vom Rücklicht horizontal über das hintere Viertel und die Seite bis vorne zum Tagfahrlicht. Diese Linie haben wir vom P1800 übernommen. Der Volvo C40 basiert, wie der XC40, auf einer kompakten Modulararchitektur. Im Gegensatz zum SUV ist der C40 allerdings das erste rein elektrisch konzipierte Modell. Ein Vorreiter der künftigen Firmenstrategie, denn ab 2030 wollen die Schweden nur noch E-Modelle verkaufen. Alltagstauglich ist der C40 schon jetzt. Seine Reichweite liegt bei über 400 Kilometern. Der Akku lässt sich an einer Schnellladesäule in 40 Minuten auf 80% füllen. Und auch in puncto Nachhaltigkeit haben die Designer beim 300 Kilowatt starken Crossover ihre Hausaufgaben gemacht. Wir haben tatsächlich Plastikflaschen verwendet, das heißt recycelte Plastikflaschen. Und unsere Teppiche, die Seite der Konsole, die Türeinsätze sind zu 97% daraus. Dies ist ein komplett lederfreies Auto. Daher haben wir die nachhaltigen Materialien auch in den Sitzen und Seitenflächen verwendet. Wenn der Volvo C40 zum Jahresende auf den deutschen Markt kommt, dann wird er zudem das erste Fahrzeug von Volvo sein, welches ausschließlich online angeboten wird. Den Volvo P1800 gibt es bereits, allerdings nur als Oldtimer. Wer diese Design-Ikone in einem guten Zustand sein eigen nennen will, der muss mit Preisen deutlich über 40.000 Euro rechnen. Tendenz steigend.